Hallo, ich nenne dieses Video Begebenheit und ich erzähle von dem, was mir einmal widerfahren ist, worüber ich zwar schon öfter Videos gemacht habe, aber damit es nicht sozusagen in Vergessenheit gerät. Und zwar bin ich mit meinem Fahrrad von diesem Dorf Önsbach aus in die sogenannte Heimatstadt gefahren. An Kornfeldern entlang, einem Radweg, Feldweg, an Feldern entlang. Und ich fahre an einer Gruppe junger Männer vorbei. Ich glaube, es waren 4 oder 5 auf einem Fahrrad. Ich fahre an ihnen vorbei, überhole sie und während ich sie überhole, verändern sich ihre Köpfe. Und zwar verlängern sie sich etwa um, ich schätze mal, 1/3 der Gesamtlänge. Aber es bleibt das menschliche Gesicht, aber eben längere Schädel. Das hat mich natürlich überrascht und berührt und Fragen in mir aufgeworfen. Und ich bin aber weitergeradelt, noch etwa 2 Kilometer, bis zu einem großen Einkaufsmarkt. Und dort fahre ich mit dem Fahrrad auf einen Parkplatz und es begegnen mir Menschen, die aus Autos aussteigen, die zu Autos hingehen, die mit Einkaufswagen hineinschieben in den Markt. Es kommen mir Menschen aus dem Markt entgegen und ein Teil von ihnen hat ebenfalls diesen verlängerten Kopf für einen Moment. Das Berührende darin ist, dass man fühlt, dass die anderen das auch wahrnehmen. Sie haben fragende Gesichter. Die meisten lächeln überrascht. Also sie haben keine Angst, aber sie sind verdutzt oder lächeln verlegen. Und wir fühlen, dass etwas geschieht. Für diese paar Sekunden fühlen wir, es gibt mehr als das, was wir als Welt bezeichnen. Es gibt mehr als diesen sichtbaren Raum. Es gibt parallele Ebenen, parallele Welten oder als was man es bezeichnen soll. Das war ein sehr schöner Moment und voller Fragezeichen bin ich dann auch in diesen Einkaufsmarkt gegangen. Und während ich darin eingekauft habe, sind mir auch Menschen begegnet. Einzelne, die auch diesen verlängerten Kopf hatten. Und ich habe herumgerätselt, was geschieht mit der Welt. Was ist los? Dasselbe haben sich vermutlich die anderen auch gefragt. Kurzer Rede, langer Sinn in Umkehrung. Ich bin dann nach Hause geradelt, wieder in das Dorf und in dem Dorf sind mir auch einzelne Personen begegnet, die auch diesen verlängerten Kopf hatten. Daraufhin habe ich dann, als ich wieder in meinem Haus war, in meiner Wohnung war, mehrere Radiosender, Fernsehsender und Zeitschriften angeschrieben per Mail, was ich erlebt habe und ob sie nicht Interesse haben, Lust haben, mal einen Redakteur zu schicken, den mich informieren kann, wo ich was gesehen habe und dem ich auch genau die Stellen zeigen kann, wo ich wen gesehen habe.
Aber es gab keinerlei Reaktion. Das war noch am nächsten Tag so und dann hörte das auf. Es war plötzlich alles verschwunden. Es waren aber auch in meiner unmittelbaren Nachbarschaft einzelne Personen, die auch diesen verlängerten Kopf hatten. Das habe ich nun dann versucht selber zu kommunizieren, habe darüber mehrere Videos gemacht, habe dazu ziemlich viel geschrieben, auch viele Kommentare geschrieben, aber es gab keinerlei Resonanz darauf, kein Interesse daran. Und jetzt bin ich an dem Punkt, bevor es völlig verloren geht, möchte ich es nochmal hervorheben. Ich will damit zeigen, es gibt etwas, eine Wirklichkeit, die ist anders als der Allgemeinzustand oder das allgemein definierte oder deklarierte. Es kann etwas geschehen, das ist völlig anders und hebt einen sozusagen auf ein Parallellevel, eine Parallelebene. Das Echo der Mitbewohner ist, dass wenn man mit ihnen darüber spricht, man sehr schnell als krank abgestempelt wird oder als blöd, als dumm, wie auch immer. Es ist kein Interesse da und die Leute sind vorsichtig, mit einem zu reden. Besser, man lässt den für sich und geht da gar nicht drauf ein und hört gar nicht hin. Aber wenn man selbst betroffen ist, ist es so, es ist ein Bedürfnis, das den Mitmenschen mitzuteilen. Es nicht für sich zu behalten, sondern zu erkennen, da ist etwas, das betrifft uns alle. Und zwar werden bestimmte Grenzen, die wir definiert haben, überschritten und ermöglichen eine erweiterte Wahrnehmung der Realität. Einfach ist es natürlich, wenn man sagt, der ist krank und lasst den und das gibt es gar nicht. Aber wie so oft im Leben ist es so, das kann man machen, das ist die einfachste Lösung. Alles, was man nicht kennt, lehnt man ab und definiert es als krank. Aber es kann sein, dass einem das Leben eine Lektion erteilt, dass man selber in seinem Leben plötzlich ein Erlebnis hat, das genauso definierbar ist und wo man dann merkt, ach, der oder die hatte doch recht damals, als sie mit mir darüber sprechen wollten und ich habe abgelehnt. Und deshalb möchte ich das noch einmal sagen. Also, das ist möglich. Ich habe daraufhin auch öffentlich geschrieben und veröffentlicht, dass ich bereit bin, mein Gehirn untersuchen zu lassen und meine Augen, wenn Interesse besteht. Das nehme ich an und dann kann man ja untersuchen, ob ich krank bin oder ob etwas an meinen Organen nicht in Ordnung ist oder ob eben doch etwas unerklärlich bis dato Unerklärliches geschehen kann und geschehen ist. Und dieses möchte ich eben jetzt nochmal posten und werde das auch posten. Heute ist Sonntag, der 10. März 2024 und vielleicht wird der ein oder andere von euch mal ähnliche Erlebnisse haben, Wahrnehmungen haben. Ja, das möchte ich sagen und ich grüße aus dem Schwarzwald. Ciao. Was ich betonen möchte, das ist eben dieses, dass das mit der gleichen Klarheit und Selbstverständlichkeit geschah wie der Alltag.
Und was ich damit zeigen möchte oder worauf ich hinweisen möchte, ist, dass es eben einen anderen Zustand oder eine andere Ebene gibt. Vielleicht eine sogenannte feinstoffliche Ebene, weniger materiell, dafür mehr in einem geistigen Zustand und eine geistige Begegnung, aber sichtbar als Erscheinung. Und worauf ich auch nochmal hinweisen möchte, ist, dass es den anderen genauso ergangen ist wie mir. Das konnte ich in ihren Gesichtern sehen und wir haben uns angeschaut, Auge in Auge, und waren alle berührt und erfasst und rätselten herum, aber in einem positiven Sinne. Es ist mir niemand begegnet, der Angst hatte, sondern alle waren voller Fragen. Was geschieht? Und darauf möchte ich hinweisen. Es gibt mehr als diesen Alltag, den wir leben. Und das sollten wir nicht vergessen. Und ich wünsche jedem Menschen, dass er so etwas erlebt, das ihn emporhebt auf eine andere Ebene oder einen größeren, weiteren geistigen Raum. Denn darin befinden wir uns. Ja, und ich bin mal gespannt, was so geschieht in nächster Zeit. Ich denke, es wird jetzt in den nächsten Monaten und Jahren vieles geschehen, was wir uns heute noch nicht erklären können. Okay, das wollte ich sagen und habt eine schöne Zeit. Ich mache dieses Video, weil ich es als meine Aufgabe verstehe, weil es erstens der Wahrheit entspricht und tatsächlich so geschehen ist und es zweitens an mir ist, diese Wahrheit zu verbreiten. Es ist meine Verantwortung, die ich als Mensch hier und heute jetzt habe in unserer Welt. Weil ich es erlebt habe, ist es an mir, davon zu erzählen. Was andere daraus machen, ist deren Sache. Darauf habe ich keinen Einfluss. Ja. Also es ist so klar und deutlich wie alles andere, was ich wahrnehme. Und genauso tatsächlich geschehen. Das kann ich bezeugen. Und ich kann darauf schwören, dass es so ist. Ja. Okay. Und ciao.